Hallo, hier ist wieder der Alexander von Bike24 und wir sind heute beim BMC Dealer Event in Montecatini in Italien, in der Therme. Und da habe ich den Stefan für euch vom BMC und der hat uns was Heißes mitgebracht. Hallo Stefan. Hallo Alex, herzlich willkommen. Was sehe ich denn hier? Das ist die brandneue Roadmachine, die wir neu aufgelegt haben. Wir haben ja 2016 die Roadmachine rausgebracht mit dem... Vorher gab es die gar nicht, ne? Ne, die gab es nicht, die war brandneu und ich glaube, das war das Rad, das wirklich ein bisschen geändert hat, wie man Rennräder anschaut. Unser ICS-Vorbausystem mit den integrierten Kabel, damals eine Revolution, heute denke ich etwas, was viele versucht haben zu kopieren. Machen, ja, genau. Wir sind natürlich wie immer einen Schritt weiter gegangen mit dem Rad. Okay. Was gibt es denn im Speziellen bei der Roadmachine 2020 Neues? Wir wollten die Eigenschaften vom Rad erweitern. Das haben wir auf zwei Weisen gemacht. Einerseits haben wir die Reifenfreiheit erhöht. Jetzt ist Platz für 33er Reifen. 33er Reifen, okay. Und gleichzeitig haben wir dem Rad einen etwas sportlicheren Charakter verleiht. Das ist wichtig, weil die alte Roadmachine, die war im Komfort unschlagbar, aber wir haben immer wieder Feedback gehabt, das Rad könnte ein bisschen knackiger sein im Antritt oder auch in den Abfahrten ein bisschen präziser im Handling, und genau diese Dinge haben wir adressiert, okay, ohne natürlich den Komfort. Ich wollte gerade fragen, da wollte ich gerade noch mal einhaken, der vertikale Komfort ist nach wie vor... Genau, der ist sogar um 20% höher. Sogar höher? Ja, wir haben eine neue D-Shape Sattelstütze konstruiert, die noch ein bisschen nachgiebiger ist. Wir haben auch die Sitzstreben noch mal ein bisschen tiefer gesetzt, um da wirklich Komfort auch in Kombination mit diesen flachen Sitzstreben rauszuholen. Und trotzdem Antrittssteifer? Ja, die Antriebssteifigkeit kommt primär aus einem überarbeiteten Carbon-Layup. Wir haben sehr viel in dem Bereich gearbeitet mit unserer ACE-Technologie und konnten da weitere Verbesserungen erzielen. Wunderbar. Bei der Geometrie hat sich noch was getan. Mit wachsenden Rahmengrößen habe ich gehört, dass ihr da eine Veränderung vorgenommen habt. Ja, genau. Wir haben gesehen, dass für viele große Fahrer die Roadmachine immer noch ein bisschen zu tief war vorne. Zu tief. Und auch ein bisschen zu lang. Das heißt, in den großen Größen 56, 58, 61 baut der Rahmen einen Tick kürzer, aber vor allem höher. Okay. Damit kann man zum Beispiel Spacer eliminieren, wenn man eine hohe Position will. Hat einerseits optisch ein schöneres Rad. Und wenig Spacer sind immer optisch schöneres Rad. Das erhöht auch die Steifigkeit einen Tick. Ja. Also ihr nehmt den Fahrern quasi das vorab, was sie gemacht hätten. Meistens. Genau. Okay. Ich sehe den BMC-Schriftzug. Er ist sehr dezent gehalten. Zweifarbig auf beiden Seiten. Ja, wir haben einerseits da am Oberrohr dieses BMC-Branding. Ich glaube, das ist sehr gut sichtbar. Ist ein Weg, den wir eigentlich schon mit der Time Machine Road angefangen haben. Und andererseits auf dem Unterrohr sieht man das Logo zweifarbig. Ist auch ein bisschen ein Spiel mit Asymmetrie, was typisch ist für Schweizer Design. Okay. Also, was meinst du damit? Das ist ein typisches Schweizer Designelement, Asymmetrie, oder? Ja, also genau. Als Schweizer Firma folgen wir ja eigentlich dem Schweizer Design, und wir haben das immer wieder ein bisschen versteckt, aber auch zum Beispiel ICS-Vorbau. Stimmt, hast recht. Ja. Kommt nicht von ungefähr, dass das BMC-Logo asymmetrisch ist. Hier vorne sehe ich. Genau, auch auf dem Steuerrohr. Das sind so die kleinen Finessen, die das Rad schlussendlich wirklich clean machen, eigenständig, und ich glaube, ist unverkennbar ein BMC. Ich sehe jetzt bei diesem Modell die Force Axis verbaut. Ist ja schon eine leichte Gruppe. Aber wie sieht es denn mit dem ganzen Fahrrad aus? Bei welchem Rahmengewicht seid ihr da gelandet? Kannst du das sagen? Wir sind beim Rahmengewicht um die 900 Gramm. Das kommt natürlich ein bisschen auf das Finish und die Farbe drauf an. Mit Anbauteilen? Oder, mit dem Umwerfer und Schaltauge
und Sattelklemme. Okay, Ja, okay, die genau. integrierte Sattelklemme, das ist ordentlich. Also wir konnten das Gewicht gegenüber dem Vorgänger leicht senken, aber unser Fokus war eher auf den Komfort und den Fahreigenschaften. Ist ja eigentlich auch schon leicht genug. Genau. Ne? Ja. Ja. Okay. Ich sehe hier noch 2 kleine Schraubpunkte. Wozu sind die da bei der Rotmaschine? Ja, wir möchten den Fahrern die Möglichkeit geben, eine Tasche auf dem Oberrohr zu montieren. Wir sehen das immer wieder bei Gran Fondo Events oder bei Radtouren, dass heute sehr viele Fahrer da vorne eine Tasche haben, sei es für Nahrung, aber auch für Wertsachen wie ich sag mal, Mobiltelefon, Kreditkarten, Schlüssel. Okay. Wir haben heute noch keine Lösung, die wir präsentieren können, aber wir arbeiten daran, eine saubere Tasche zu entwickeln, die auch dem BMC-Rad die dem BMC-Rad gerecht wird. Es gibt schon heute Produkte, die auf den Flaschenhaltestandard passen. Ja. Und ja, ich denke, das macht das Rad halt noch ein bisschen vielseitiger, auch optisch schöner. Ja. Ja, man sieht ganz eindeutig, es sind Scheibenbremsen dran. Bei der Rotmaschine ist das auch obligatorisch. Es bleibt dabei. Ja, wir haben sehr gute Erfahrungen gemacht mit dem, schon beim Vorgängermodell und sind daraus bei Scheibenbremsen geblieben. Ja. Wenn wir schon bei der Gabel sind, kann ich auch darauf hinweisen, dass wir jetzt bei der neuen Gabel das erste Mal die asymmetrische Form angewendet haben, wie wir das von der Team Machine kennen. Mit dem Vorteil, dass wir eine Gabel haben, die wirklich optimal auf die asymmetrischen Lasten der Scheibenbremsen reagiert und uns ermöglicht, eine leichte Gabel zu bauen. Okay. Also, wenn du das schon so sagst, wo seid ihr da gelandet beim Gewicht? Hast du die Zahl parat? Ich glaube, wir sind bei 380 Gramm mit voller Steuerrohrlänge. Mit voller Steuerrohrlänge, ja. Also genau. dann hier. Ja. Genau. Okay. Maximale Scheibenbremsfreigabe 160. 160, ja. Ja. Okay. Ja. Stefan, vielen Dank. Vielen Dank dir und ich hoffe, du kommst noch zum Fahren. Ich denke schon. Was denkt ihr von der Rotmaschine, von der neuen? Schreibt es in die Kommentare und wir sehen uns bald. Ciao, euer Alex.